Großer Held des Schilds, wir beschwören dich! Die Limited Edition Volume 1 von The Rising of the Shield Hero kommt an einem Digipack im Schuber mit Sammelbox. Das wunderschöne Design des Digipacks wird nur noch vom Inhalt getoppt. Und zwar enthält das erste Volume die Folgen 1 bis 6, wobei Folge 1 sogar doppelte Länge hat. Für die Extras haben wir uns aber auch was ganz Besonderes überlegt. Ihr bekommt zwei Chibi-Sticker, eine Artcard, eine Puffy-Sticker, ein liebevoll designtes 32-seitiges Booklet, welches die Welt von Meromark näher beleuchtet und ein Stoffposter, was so dermaßen episch ist, dass es einem den Atem verschlägt. Also schnappt euch euer Schild und genießt diesen Isekai-Mega-Hit.